So, ich bin jetzt gerade laufen und es ist tatsächlich der erste Lauf heute, also heute ist der 2. März, seit November, seitdem ich beim New York Marathon mitgemacht habe, dass ich mal wieder ein gutes Gewissen habe beim Laufen, weil irgendwie hatte ich eigentlich schon vor dem New York Marathon und vor allem danach Probleme mit einer oder vielleicht auch sogar mit 2 verschiedenen Verletzungen, aber habe das immer so ein bisschen ignoriert, weil ich natürlich irgendwie auch bei dem Marathon mitmachen wollte in New York. Und es hat ein bisschen gedauert, bis ich mir da selber eingestanden habe, dass das vielleicht ein ernsteres Problem ist und dass ich mir da vielleicht mal professionelle Hilfe suchen sollte. Also es war so vor dem New York Marathon, so ich glaube im Mai muss das gewesen sein, als ich so langsam die Vorbereitung anfangen wollte, hatte ich Probleme mit dem Schienbeinkantensyndrom oder auch Shinsplints. Vielleicht kennt ihr das ja auch, vielleicht hattet ihr das auch schon mal. Das taucht ja häufig auf, wenn man einfach ja, sehr viel trainiert und seinen Körper da überlastet. Ich habe das aber, also ich war damals auch bei einem Osteopathen damit, den ich einfach kannte und habe das behandeln lassen und dann war es wieder besser und ich war auch bei der Akupunktur, weil ich gelesen hatte im Internet, dass das helfen kann beim Schienbeinkantensyndrom und es war dann auch ein bisschen besser, aber ich glaube, ich habe es auch einfach so ein bisschen ignoriert und so ein bisschen in den Hintergrund gedrängt, weil ich einfach gerne beim New York Marathon mitmachen wollte. Und es ist auch gut gegangen. Also ich hatte beim Marathon selbst gar keine Schmerzen mehr damit, auch die Monate davor eigentlich schon kaum noch. Nur so ab und zu habe ich es halt immer noch mal in den Schienbein gemerkt, wenn ich länger laufen war. Und das war dann auch eigentlich alles wieder gut. Und nach dem Marathon fing aber tatsächlich meine linke Wade an, immer mal wieder weh zu tun beim Laufen. Und auch das habe ich erstmal ignoriert, weil ich dachte, ja gut, es tut mal ein bisschen weh, vielleicht bin ich zu intensiv, zu schnell gelaufen und ja, dann war es auch nach dem Laufen immer wieder weg. Aber es ist irgendwie ja immer mal wieder dann gekommen und es hat dann noch bis Januar gedauert, dass ich mir wirklich mal eingestanden habe, dass meine Wadenschmerzen, die ich beim Laufen habe, ein ernstes Problem sind und ich mal zum Arzt gehen sollte. Und das habe ich dann auch gemacht. Ich war jetzt im Januar und im Februar, ich glaube schon bei 3 verschiedenen Ärzten. Ähm, einfach ja, weil das ein bisschen irgendwie kompliziert ist, da die genaue Ursache zu finden, warum genau meine Wade, meine linke Wade übrigens nur, beim Laufen wehtut. Es ist eigentlich auch so, dass es nur beim schnellen Laufen wehtut. Also wenn ich langsam laufe, dann tut meine Wade überhaupt nicht weh. Aber wenn ich mal schnell laufe und sie wehtut, dann ist das Problem auch irgendwie erstmal wieder da und ich kann 2 Wochen eigentlich gar nicht laufen, auch nicht langsamer laufen, ohne dass es überhaupt wehtut. Genau. Und ich bin da immer noch so ein bisschen auf der Suche nach der konkreten Ursache, warum jetzt genau immer die linke Wade bei mir wehtut, wenn ich schneller laufe. Ich habe da jetzt auch schon Einlagen verschrieben bekommen. Und das probiere ich jetzt gerade so ein bisschen aus, ob mir das hilft. Und ich bin auch seit Januar jetzt bei einem Physiotherapeuten, der aufs Laufen spezialisiert ist. Und der hat mir gesagt, dass mein Schienbeinkantensyndrom, das ich damals ja von Mai bis August, glaube ich, letztes Jahr hatte, eigentlich noch gar nicht weg ist und man das erstmal wieder behandeln muss und die Muskeln an den Schienbeinen so richtig ausstreichen muss, weil die Faszien da verklebt sind. Und das tut echt verdammt weh, aber mein Physiotherapeut sagt, dass es eben nötig ist, um diese Faszienverklebungen da aufzulösen. Und erst dann kann die Region da an den Schienbeinen eigentlich heilen und man kann wieder auf lange Sicht auch ohne Schmerzen in den Schienbein laufen gehen. Und das wusste ich vorher zum Beispiel überhaupt nicht. Das habe ich jetzt erst erfahren, dadurch, ja, dass ich eben beim Arzt war oder halt auch bei dem Laufphysiotherapeuten. Und was jetzt die Ursache für meine Wadenschmerzen sind, das konnte mir der Physiotherapeut auch noch nicht so genau sagen. Aber er hat mir ein paar Tipps gegeben zu meiner Lauftechnik und auch Übungen gezeigt, die ich immer machen soll, um meine Waden zu stärken, um einfach die Muskeln da zu stärken, dass sie eben ja, resistenter sind beim Laufen und hoffentlich die Schmerzen nicht wiederkommen. Und all diese Sachen probiere ich halt im Moment aus. Also ich versuche jetzt diese Lauftechnik-Tipps, die mir mein Physiotherapeut gegeben hat, immer mal anzuwenden. Und ich mache auch diese Übungen, die er mir gezeigt hat, regelmäßig.
Ich gehe jetzt gerade mal wieder laufen. Also tatsächlich geht der Plan, den ich im Moment habe, ganz gut auf, dass ich regelmäßiger wieder laufen gehe. Also letzte Woche waren es sogar 3 Mal, die ich geschafft habe. Diese Woche ist schon das 2. Mal. Und einfach, dass ich jetzt ganz langsam laufe und zwischendurch wirklich darauf achte, immer mal wieder Gehpausen einzulegen. Das funktioniert tatsächlich ganz gut und ich hoffe, dass es so bleibt und ich so wieder ein bisschen wieder ins regelmäßige Laufen komme. Und es ist tatsächlich so schön draußen. Also es ist jetzt irgendwie, heute ist Freitag, es ist glaube ich jetzt kurz vor 18 Uhr. Und es ist immer noch hell draußen. Also es ist jetzt so eine Zeit mit Sonnenaufgang, Sonnenuntergang, dass ich gut im Hellen laufen kann, wenn ich abends nach der Arbeit hier direkt noch bei der Arbeit halt laufen gehe. Also ich nehme dann einfach immer meine Sachen mit, ziehe mich hier um und gehe direkt eine Runde laufen, bevor ich dann nach Hause fahre, weil ich sonst eine Dreiviertelstunde erstmal nach Hause unterwegs bin und dann, wenn ich dann 5:30, 6 so Feierabend mache, dann ist es meistens schon zu dunkel noch. Wenn ich dann zu Hause laufen gehe, und im Dunkeln alleine laufen, das mache ich einfach nicht so gerne, weil wir da nicht so gute Wege haben, die beleuchtet sind, wo man sich auch sicher fühlt. Deswegen nutze ich jetzt immer die Chance im Moment im Frühling, da das direkt nach der Arbeit zu machen und es funktioniert richtig gut. Ich habe mich übrigens noch nicht zu 100% entschieden, welche Schuhe ich jetzt gleich zum Laufen anziehen werde. Das Schuhthema ist bei mir immer noch so ein kleines Problem, wo ich jetzt gerade so ein bisschen rumexperimentiere. Also ich habe jetzt einfach mal 3 Paar mitgenommen. Die ich jetzt gerade anhabe, die habe ich mir mal gekauft bei einer Laufanalyse letztes Jahr, nachdem ich so Probleme hatte mit Schienbeinschmerzen. Und tatsächlich funktionieren die auch richtig gut. Seitdem ich die anhabe, hatte ich eigentlich gar nicht Probleme mehr mit den Schienbeinschmerzen. Aber ich hatte da so ein bisschen das Gefühl, dass meine Wadenschmerzen halt ziemlich genau dann aufgetreten sind, als ich diese Schuhe vermehrt angezogen habe. Und ich bin mir da nicht zu 100% sicher, aber ich vermute einfach mal, dass der Schuh für mich vielleicht nicht zu 100% richtig gut passt. Und deswegen habe ich jetzt einfach nochmal 2 andere mitgenommen. Genau, also diese blauen hier, die hatte ich irgendwann mal gekauft vor 2, 3 Jahren. Und ja, die haben eigentlich immer ganz gut funktioniert. Und diese Schuhe, die hatte ich letztes Jahr viel an und da bin ich mir aber auch nicht so ganz sicher, ob die mit den Schienbeinschmerzen zusammenhängen. Deswegen tendiere ich jetzt eher zu denen. Die haben eigentlich nie Probleme gemacht, aber ich habe die halt nie mit einer Laufanalyse checken lassen bei mir. Also ich weiß halt nicht, ob die zu meinem Körper, zu meinem Laufstil passen. Aber ich denke mal, ich werde das heute einfach mal probieren und gucken, ob es gut geht. Ja, kurzes Update zu den Schuhen. Also tatsächlich geht es richtig gut. Ich habe jetzt tatsächlich diese dunkelblauen angezogen. Und bisher fühlen sich meine Beine super an. Ich laufe jetzt immer so 7 Minuten und gehe dann für 3 Minuten. Und das Ganze wollte ich 3 oder 4 Mal machen. Also dass ich entweder 30 oder 40 Minuten am Ende unterwegs war mit einigen Gehpausen. Das funktioniert für mich im Moment so eigentlich richtig gut. Und es ist so schön jetzt, dass Frühling wird. Also ich weiß nicht, ob man es hört, aber die Vögel zwitschern total im Hintergrund. Man sieht gerade, ist die Sonne untergegangen und es ist so ruhig hier im Park. Es ist total angenehm einfach. Vor allem ist es richtig warm. Ich musste meine Jacke schon ausziehen. Ich bin jetzt die ganzen letzten Monate, wenn ich da laufen war, nie ohne Jacke gelaufen. Das ist heute das erste Mal. Ja, total schön. So, ich bin jetzt durch mit meinem Lauf. Es hat erstaunlich gut funktioniert. Also ich bin zufrieden mit den Schuhen. Ich hatte jetzt absolut keine Schmerzen. Und ja, ich muss das mal im Auge behalten. Also ein Lauf wird da jetzt sicherlich nicht so viel aussagen. Aber erstmal bin ich da optimistisch, dass ich die Schuhe jetzt weiter trage und einfach mal gucke, wie es sich anfühlt. Genau, und was ich jetzt noch mache hier, ist mich ausgiebig zu dehnen. Das ist gerade für mich jetzt nach so einer Verletzung enorm wichtig, dass ich darauf achte. Und ich habe es tatsächlich früher immer so gemacht, also vor dieser Verletzungsgeschichte, dass ich so irgendwie mir 10, 15 Minuten Zeit genommen habe nach dem Laufen für Dehnübungen, also so statische Dehnübungen. Aber ich habe, 5 oder 6 verschiedene gemacht, die immer so 1 Minute vielleicht gehalten. Aber was ich jetzt auch neu dazugelernt habe durch meinen Physiotherapeuten, und ich habe das auch nochmal selber dann im Internet recherchiert, ist, dass man, wenn man dehnt nach dem Laufen, eigentlich ja das Ziel hat, Spannung aus dem Muskel rauszunehmen. Gerade nach so einer Verletzung, die ja einfach dadurch verursacht wird, dass ein Muskel zu sehr angespannt ist. Warum auch immer, das kann ja unterschiedliche Ursachen haben. Aber wenn ein Muskel einfach zu viel Spannung aufnimmt beim Laufen, ist es eben wichtig, ihn nach dem Laufen wieder zu entspannen. Und das macht man eben, wenn man ihn dehnt, und zwar mindestens 3 Minuten. Da habe ich sonst nie drauf geachtet, dass es wirklich mindestens 3 Minuten sind. Aber es konnte tatsächlich wohl wissenschaftlich gezeigt werden,
dass ein Muskel erst nach 3 Minuten Dehnung diese Dehnung auch wirklich wahrnimmt und wirklich Spannung im Muskel sich löst. Und genau deswegen mache ich jetzt immer mindestens 3 Minuten die Dehnübungen, gezielt halt für die Wade. Genau, und deswegen dauert es auch immer eine Weile, bis ich mit diesem Dehnen fertig bin. Aber es ist eben wichtig, weil ich ja weiß, dass meine Wade im Moment nach dem Laufen, also im Moment zum Glück nicht, aber bis vor ein paar Wochen noch immer mal wieder wehgetan hat. Deswegen achte ich jetzt darauf, da wirklich 3 Minuten mindestens zu dehnen und das auch mit 2 verschiedenen Übungen. Genau, und das auf jedem Bein, das heißt, ich brauche ungefähr 12 Minuten dafür. Aber das ist mir eben wichtig, um da Spannung nach dem Laufen rauszunehmen und auch die Sicherheit zu haben, dass ich da meiner Wade was Gutes tue, sie sich ausreichend entspannt und eben keine Schmerzen wiederkommen. Also ich bin jetzt eigentlich recht positiv, dass das mit dem kontinuierlichen Laufen wieder so weitergeht. Also letzte Woche bin ich ja 3-mal gelaufen und diese Woche waren es jetzt auch schon 2-mal. Und dazwischen war auch immer nur so 1 oder höchstens 2 Tage Pause. Und es geht tatsächlich richtig gut. Und das freut mich total. Das Laufen hat mir einfach gefehlt in den letzten Monaten. Und ich glaube, ich musste da für mich auch einmal erkennen, dass ich da jetzt gerade ein bisschen kürzer treten muss und mit dem einfach glücklich sein kann, was ich machen kann. Das bedeutet nun mal kürzere Läufe und auch kein schnelleres Laufen und vor allem auch bei dem langsamen Laufen immer mal wieder Pausen zwischendurch zu machen. Also Gehpausen habe ich auch heute wieder ganz ausgiebig gemacht. Aber ich merke einfach gerade jetzt bei dem schönen Wetter, dass es mir total gut tut, überhaupt rauszukommen. Ja, und ich genieße das einfach, dass ich jetzt wieder gesund genug bin, um selbst das machen zu können. Also selbst überhaupt zu laufen, ging in den letzten Monaten einfach sehr, sehr schwierig. Wie gesagt, ich war, glaube ich, seit November nur 4-mal draußen laufen und ja, jetzt in den letzten 1,5 Wochen wieder sehr regelmäßig und das freut mich total. Ja, das war's jetzt erstmal mit diesem Vlog von dieser Woche. Vielen Dank, dass ihr mitgeschaut habt bis hier und ich freue mich aufs nächste Video. Bis bald!